Helena Markowska, eigentlich Elena Wojniewicz, war eine polnische Schauspielerin. Leben, die Tochter des polnischen Ingenieurs Ludwig Wojniewicz und seiner Ehefrau Stanislava Geb. Saurit zog 1903 mit den Eltern aus der Ukraine, wo ihr Vater für eine Bergwerksgesellschaft tätig war, nach Warschau. Dort besuchte sie das Gymnasium und erhielt erste Theaterrollen. Helena Markowska ging 1912 nach Mailand, wo sie als Theaterschauspielerin bekannt wurde. Ähnliche Erfolge konnte sie im italienischen Stummfilm verbuchen. Von 1917 bis 1922 lebte sie in Rom, danach ließ sie sich in München nieder. Sie spielte in mehreren deutschen Stummfilmen wichtige Rollen, musste aber 1925 als polnische Staatsbürgerin Deutschland verlassen. Sie pendelte dann meist zwischen Polen und Italien und hatte Bühnenauftritte in Mailand, Warschau und Krakau. In diese Zeit fällt eine mutmaßliche Affäre mit dem italienischen Kronprinzen Umberto. Nach dem Einmarsch der Wehrmacht in Polen wurde sie am 17. November 1939 in Warschau von der Gestapo festgenommen und 1940 als britische Staatsangehörige nach Berlin deportiert. Im Rahmen eines Gefangenenaustausches erhielt sie erst im April 1943 die Freilassung, worauf sie sich in England niederließ. Dort spielte sie im Theaterensemble der polnischen Armee, mit dem sie später in Frankreich, Belgien und Norddeutschland gastierte. Ab 1947 lebte sie wieder in Rom, unterrichtete Fremdsprachen und übernahm kleine Filmrollen. Ihr erster Ehemann wurde 1909 der Jurist Julian Markowski, ihr zweiter zu Beginn der 20er Jahre der deutsche Schauspieler Karl Falkenberg. In Italien heiratete sie einige Jahre später den Engländer Borteriel. Filmografie, 1915 Romanticismo, 1916 La Gioconda, 1916 La Viacula Sotto il Mocio, 1916 Straccetto, 1916 Eva Nemica, 1917 Luciola, 1917 Tormento, 1917 Caino, 1918 Feugore, 1919 Centozelle, 1921 La Veritanuda, 1922 Sterbende Völker, Erste Heimat in Not 2 Brennendes Meer, 1922 Meisiste und die Tochter des Silberkönigs, 1923 Quarantäne, 1923 Die letzte Sensation des Zirkus Farini, 1923 Frauenmoral Schande, 1924 Der Schrecken des Meeres, 1924 Das Blonde Hannele, 1924 Liebet das Leben, 1924 Moderne Ehen, 1924 Die vier letzten Sekunden des Quidamul, 1924 Die Zirkusdiva, 1924 Taras Bulba, 1 Die Tochter des Woi Woden, 2 Kosakenende, 1924 Frauen im Sumpf Judith, 1925 Das Geheimnis einer Stunde, 1925 Der Schuss im Pavillon, 1926 Cervoni Platzen, 1927 Koch an Kastzamutti, 1948 Fabiola, 1951 Quo Vadis, 1954 La Valicia del Sogni, 1954 Die barfüßige Gräfin, 1958 Arrivederci Firenze